Wusstest du, dass Honig niemals schlecht wird? In versiegeltem Zustand kann Honig praktisch ewig haltbar sein. Das klingt unglaublich, aber es hat eine wissenschaftliche Erklärung. Der hohe Zuckergehalt im Honig entzieht Bakterien und Mikroorganismen das Wasser, das sie zum Überleben brauchen. Ohne Wasser können sie sich nicht vermehren und der Honig bleibt frisch. Außerdem enthält Honig sehr wenig Feuchtigkeit. Das macht es für Keime fast unmöglich, sich im Honig zu verbreiten. Zusätzlich sorgt der niedrige pH-Wert dafür, dass Bakterien keine Chance haben. Honig ist also von Natur aus antibakteriell. Er wirkt wie eine Barriere, die alles Schädliche fernhält. Ein weiterer faszinierender Aspekt ist, dass Honig winzige Mengen Wasserstoffperoxid enthält, das auch antibakteriell wirkt. Diese Kombination macht Honig zu einem wahren Naturwunder.